Lass uns bitte unsere heiligen Hände erheben zu unserem heiligen Vater, der Liebhaber unserer Seele, zu dem wir gehören. Bete ihn an. Unser Vater ist gesättigt, with his crown creation, nämlich mit seiner Kronschöpfung, which is you and I, und das bist du und das bin ich, because he has placed us, denn er hat uns gestellt in that which defines the completeness and the perfection of his work. Und zwar in den, was die Vollständigkeit und die Vollkommenheit seines Werkes definiert. When he sees you in Christ, wenn er dich in Christus sieht, he said, it is very good. Da sagte er, das ist sehr gut. The Father is satisfied. Der Vater ist gesättigt. You can only experience the satisfaction of the Father. Die Sättigung des Vaters kannst du nur erfahren. The fulfillment of his heart. Die Erfüllung seines Herzens. The joy of his being. Ja, die Freude seines Wesens. When you see yourself in Christ. Wenn du dich selbst in Christus siehst. When you see yourself in Christ. Wenn du dich selbst in Christus siehst. There is an impartation. Es gibt eine Zuteilung. Of the Father's peace and the Father's joy. Vom Frieden und von der Freude des Vaters. There is no power. Es gibt keine Kraft. There is nothing. Es gibt nichts. That can stand the joy and the peace of God. Was die Freude und den Frieden widerstehen kann. As you lift your hands to him today, so wie du ihm deine Hände erhebst, and his joy overwhelms you, und seine Freude überflutet dich, everything which is contrary, alles, was gegensätzlich ist oder gegenteilig the nature, zu der Natur that God knows of you, dessen, was Gott über dich kennt, begins to dissipate. Also das verschwindet. Begins to leave your being. Fängt an, sich von dir zu lösen. It's taken out of your mind. Das wird von deinem Sinn entfernt. That is no more you. Das bist du nicht mehr. As you begin to experience the joy and the satisfaction of the Father. So wie du die Sättigung und die Freude des Vaters erfährst. Lift up your hands to him. Erhebe deine Hände zu ihm. Take your eyes, take your attention off yourself. Nimm deine Augen, nimm deine Aufmerksamkeit von dir selbst weg. Something happened 2000 years ago. Vor 2000 Jahren ist etwas geschehen. It's resonating in every human being. Und dieses Geschehen ist schallt, vibriert in jedem Menschen drin. But not all have come to the awareness of it. Doch nicht jeder ist zu dem Bewusstsein dessen gekommen. That what happened to Jesus. Dass das, was Jesus geschehen ist, happened to you. Ist dir auch geschehen. Though historically you were not there. Historisch warst du zwar nicht anwesend. But before history begins. Doch bevor die Geschichte angefangen hat. Before the foundation of the world. Vor Grundlegung der Welt. You were in Christ. Warst du in Christus. And his incarnation. Und sein Menschwerdung. Was not the appearance of a man only. War nicht nur die Erscheinung eines Menschen. But it was a manifestation of all in him. Sondern es war die Manifestation von allen in ihm. And so when he died, und deshalb, als er starb, all died, sind alle mitgestorben. As he resurrected, doch als er auferweckt wurde, all has been created anew. Alle sind erneut erschaffen worden. I want you to see yourself in him. Ich möchte, dass du dich selbst in ihm siehst. If you can see yourself in him, wenn du dich selbst nur in ihm siehst, he is without spot. Also er ist ohne Flecken. He is without wrinkle. Er ist ohne Runzen. There is no sickness in his body. Krankheit gibt es in seinem Leib nicht. He is the one that
all things belong to. Also zu ihm gehören alle Dinge. He is the blessed one. Er ist der Gesegnete. He is the exalted one. Er ist der Erhobene, der Erhabene. He is the Son at the right hand. Er ist der Sohn zur Rechten des Vaters. He is the one who reigns. Er ist derjenige, der herrscht. I want you to see yourself in him. Ich möchte, dass du dich in ihm siehst. This is the good news. Denn das ist die frohe Botschaft. Thank you, Heavenly Father. Danke, himmlischer Vater. Father, we thank you. Vater, wir danken dir. We bless and we honor you today. Dich preisen und dich ehren wir heute. Thank you for making us whole. Danke, dass du uns ganz gemacht hast. Christ in us. Christus in uns. The wholeness. Die Ganzheit. The perfection. Die Vollkommenheit. The completeness. Die Vollständigkeit. The fulfillment of everything broken. Die Erfüllung von allen Dingen, die kaputt waren. Christ in us. Christus in uns. The restoration of all things. Die Wiederherstellung aller Dinge. Christ in us. Christus in uns. The blessedness of our being. Die Segnung unseres Wesens. We are the reflection of your holiness. Wir sind die Spiegelung deiner Heiligkeit. We say thank you, Father. Dafür danken wir dir, Herr. We bless your precious name. Wir preisen deinen kostbaren Namen. In Jesus' name. In Jesu Namen. Amen. Amen. Glory be to God. Ehre sei Gott. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Danke, Herr Jesus. Amen. Amen. Our God is awesome. Unser Gott ist großartig. We are so honored to belong to him. Wir sind sehr geehrt, zu ihm zu gehören. Amen. Amen.